Zeige dir heute, wie man einen Schneeflockenscherenschnitt macht. Zuerst zum Start: Ich brauche einfach so Sandwich-Tüten. Vom Coop habe ich die gekauft. Einfach weil, wieso extra Seidenpapier kaufen, wenn ich einfach das kaufen kann. Als Grundform brauchst du ein Quadrat. Und wie es weitergeht, zeige ich dir am besten mit der anderen Kamera. Wenn du dann das Quadrat hast, dann als Erstes Ecke zu Ecke und dann dort die Mitte einfach mal markieren. Nicht ganz abfalten, sondern einfach markieren, weil die ist wichtig. Und jetzt, weil eine Schneeflocke ja sechs Seiten hat und nicht acht oder vier, muss man das so dritteln. Und das ist immer so ein bisschen ein Pröble. Das ist gerade perfekt geworden. Dann gut anfalzen. Und dann, wenn du das drittelt hast, dann musst du noch einmal halbieren. So. Und jetzt das oben kann man schon mal wegschneiden, weil dort kommt eh nichts an. Und jetzt kannst du einfach anfangen, Zeug reinschneiden. Und jetzt hier auf dieser Seite so kleine Eckchen darfst du logischerweise schon reinschneiden, solange du nicht den ganzen Rand einschneidest, ist alles gut. Und dann, wenn du das Gefühl hast, du hast genug geschnitten, kommt die Magie. Oh, ein Herz. Tada! Und jetzt noch Trick 77, um etwas an der Scheibe anmachen. Ich habe das nie gerne gehabt, wenn man Kleberli nachher durchgesehen hat durch das Seidenpapier. Machst einfach so ein bisschen mit dem Prittli im Stift. Zack. Hinkleben. Und um es wieder weglösen am Ende der Saison, kannst du das einfach wegnehmen und mit einem nassen Lumpen dann putzen. Perfekt. Ich wünsche dir einen schönen Abend. Tschüssi, ciao.